Immer mehr Gutverdienende, immer mehr Unternehmer verlassen Deutschland. Und jetzt fragst du dich vielleicht auch, ob dieser Schritt für dich das Richtige ist. Soll man auswandern oder nicht? Du bist dir vielleicht nicht sicher. Vieles passiert in Deutschland, mit dem du nicht einverstanden bist. Was sind aber 7 rationale Gründe für das Auswandern? 7 Gründe, um Deutschland zu verlassen. Damit wollen wir uns einmal in diesem Video beschäftigen. Noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache. Ich weiß ja, dass viele von euch planen, zum Jahreswechsel auszuwandern. Deswegen haben wir in der zweiten Jahreshälfte 2024 noch einige interessante Seminare und Workshops für Auswanderer geplant. Bei allen unseren Seminaren geht es um Themen wie rechtssichere Steueroptimierung im Ausland, Vermögensschutz außerhalb der EU und natürlich auch zweite Staatsbürgerschaften. Neben einem intensiven Kurs- und Seminarprogramm gibt es immer viel Raum für Networking bei unseren Events. Networking mit mir, mit Daniel und natürlich den anderen Teilnehmern. Das Beste ist, dass dein Ehepartner, Lebenspartner oder Geschäftspartner kostenlos zum Seminar, zum Workshop mitkommen kann. Alle weiteren Informationen zu unseren Seminaren und Workshops findest du im ersten Kommentar zu diesem Video. Ich würde mich freuen, dich bei einem unserer Events dieses Jahr kennenzulernen. Ich möchte mich jetzt hier nicht mit vielfach sehr emotionalen und irrationalen Gründen und Befindlichkeiten hier abgeben, warum man Deutschland verlassen muss. Ja, natürlich, vieles ärgert dich. Vieles findest du nicht richtig, aber oftmals ist diese Wut im Bauch, auch wenn sie natürlich verständlich ist, der falsche Ratgeber, wenn es um langfristige und strategische Entscheidungen geht. Daher werde ich mich auf diese Punkte hier nicht fokussieren. Auch wenn die aktuelle Regierung vielleicht deiner Meinung nach sehr schlecht ist, wäre das sicherlich auch nicht alleine der Grund, jetzt Deutschland zu verlassen. Wir wollen uns mit rationalen Gründen hier befassen, weswegen dieser Schritt möglicherweise für dich Sinn machen könnte. Grund Nummer 1, warum du dir überlegen solltest, Deutschland zu verlassen. In Deutschland droht die Steuerapokalypse, der Fiskus frisst dein Einkommen und dein Vermögen. Es ist kein Geheimnis, Deutschland ist ein Hochsteuerstaat mit die höchsten Steuern hier eigentlich weltweit. Du arbeitest hart, aber der Staat nimmt dir einen Großteil deines Geldes weg. Gleichzeitig verlangt er aber immer mehr von dir. Ja, also du bezahlst für einen 5-Sterne-Service, bekommst aber nur einen 3-Sterne-Service. Und dann wird auch noch letztlich hier erwartet, dass du hier immer mehr leistest. Bestes Beispiel jetzt wieder hier die Wehrpflicht. Jetzt bezahlt man schon sehr viele Steuern und jetzt erwartet der Staat auch noch von deinen Kindern oder möglicherweise dir selbst, dass du hier eingezogen wirst in irgendeinen Krieg, den du nicht unterstützt, für irgendeine Sache, hinter der du nicht stehst. Und das wird ja perspektivisch immer schlimmer werden, denn die Projekte, die sich der Staat vornimmt, werden immer mehr Geld fressen, sei es der Sozialstaat, sei es die Energiewende oder was auch immer. Das wird immer mehr Geld brauchen. Vielleicht gibt es irgendwann mal hier eine Wirtschaftskrise oder man wird irgendwann hier in den südeuropäischen Staaten die Kosten des Klimawandels irgendwie finanzieren müssen, Umverteilung etc. pp. Also es wird immer schlimmer werden. Es werden ja auch Maßnahmen weiter der EU gerade eingeleitet, welche diese Sorgen eigentlich noch verstärken, aber dazu gleich mehr. Also grundsätzlich die hohe Besteuerung und die perspektivisch auch wachsende Besteuerung, die Ausdehnung von Steuern möglicherweise auf Vermögen, das ist das, was dir in Deutschland droht. Grund 2, warum du dir überlegen solltest, Deutschland zu verlassen. Du kannst im Ausland oftmals das Doppelte und das Dreifache verdienen, selbst wenn du Angestellter bist, selbst wenn du gar nicht Unternehmer bist. Schau dir Länder an wie die Schweiz oder wie die USA. Mir ist klar, da ist nicht alles perfekt, da gibt es Probleme, da sind die Lebenshaltungskosten auch natürlich sehr viel höher. Aber dort verdienst du in vielen Berufen das Doppelte und das Dreifache von dem, was du in Deutschland verdienen kannst und zahlst dabei noch weniger Steuern. Ja? Keine Nullsteuer natürlich, aber sagen wir mal immer noch 1/3 oder noch mehr weniger Steuern als in Deutschland. Das sollten also gute Gründe sein, warum du einen Wegzug ins Ausland erwägen solltest, wenn du hier persönlich natürlich die Möglichkeit hast, im Ausland sehr viel mehr zu verdienen. Nicht jeder kann das, das hängt natürlich stark davon ab,
welchen Beruf man ausübt, was man gelernt hat, was man kann. Aber wenn du hier in einem solchen Beruf bist, dann wäre das eine sehr gute Überlegung, die du machen solltest. Der dritte Grund, warum man sich überlegen sollte, Deutschland zu verlassen: Deutschland ist eine Bürokratiehölle. Gerade Leistungsträger sind im Würgegriff der Ämter. Endlose Formulare, unverständliche Vorschriften, unhöfliche Beamte rauben dir Zeit und Nerven. Und als Unternehmer kennst du es, dazu kommen auch noch ständige Betriebsprüfungen, Gängeleien durch die Steuerbehörden, die dich und dein Unternehmen lähmen und dir möglicherweise hier jahrelang schlaflose Nächte verursachen. Es gibt tatsächlich Länder, wo es so gut wie überhaupt keine Betriebsprüfung gibt. Ich kann dir sagen, wir sind seit 2006 in UK zum Beispiel tätig. Nicht, dass ich dir raten würde, dahin umzuziehen, nur ein Beispiel. Hier gibt es de facto im Grunde überhaupt keine Betriebsprüfung, überhaupt keine Routine-Betriebsprüfung, so wie in Deutschland. Eine solche Gängelei, wie man sie in Deutschland kennt, ist einem hier völlig unbekannt. Als Leistungsträger wirst du immer schlecht gemacht. Du darfst die Zeche für alle bezahlen und es soll dir auch noch immer mehr abgenommen werden. Deutschland, die Bürokratie-Hölle, wo Leistungsträger gequält werden. Vierter Punkt ist ganz sicherlich die Steuergeldverschwendung. Dein hart erarbeitetes Geld geht den Bach runter. Die deutsche Regierung, die deutschen Regierenden haben so ihre Lieblingsprojekte. Wie viele sinnlose Projekte müssen wir hier noch mit anschauen? Milliarden werden verschwendet, während du jeden Cent zweimal umdrehen musst. Natürlich hängt das auch stark von der eigenen Perspektive und von der eigenen politischen Überzeugung ab. Aber im Grunde genommen, wenn du dir anschaust, was in Deutschland passiert, sei es der Sozialstaat, sei es die Aufrüstung, sei es möglicherweise hier die Energiewende oder möglicherweise auch die Entwicklungshilfe, wo hier Geld ins Ausland gepumpt wird, in andere Länder. Jeder wird hier Projekte nennen können, mit denen er nicht einverstanden ist. Und hier ist dann doch ein kleiner Staat lieber, der weniger Steuereinnahmen hat und damit auch weniger Geld ausgeben kann, sich auf Wesentliche konzentrieren kann. Also ein weiterer guter Grund, letztlich Deutschland zu verlassen. Wenn das Geld, das du dem Staat gibst, in Form von Steuern und Abgaben, wird dann sehr oft, sehr vielfach für Projekte eingesetzt, hinter denen du nicht stehen kannst und nicht stehen willst. Grund Nummer 5, Deutschland möglicherweise zu verlassen, ist die Tatsache, dass wir immer mehr in einem Big Brother-Staat leben und du zum gläsernen Bürger wirst. Und das wird EU-weit sich so entwickeln. Das sehen wir ja an den verschiedenen EU-Gesetzgebungen, wie jetzt zum Beispiel die Einführung der AMLA. Es werden Dinge diskutiert wie Vermögensregister oder auch ein zentrales Bankkontenregister ist ja schon beschlossen. Du bist zunehmend überwacht und bedroht. Kameras, Daten werden gesammelt, Gesichtserkennung. Der Staat weiß alles über dich. Noch beunruhigender ist es, wie der Staat seine Macht gegen die eigenen Bürger zu richten beginnt. In kleinen Ländern gibt es diese Art von Unterdrückung nicht, weil eben der Staat überhaupt nicht die Ressourcen hat. Dort wird die Freiheit noch respektiert. Wie gesagt, nicht möglicherweise, weil die Politiker dort von Freiheit überzeugt sind, aber weil sie gar nicht anders können. Sie haben keine Mittel dazu, sich hier gegen die Bürger aufzuspielen. Und du musst deswegen keine Angst vor der eigenen Regierung haben. Tendenziell wird das alles noch schlimmer werden. Man hat den Eindruck, die EU entwickelt sich zum neuen China. Das sind die Maßnahmen, die hier geplant werden sollen. Eine China-ähnliche Überwachungsstruktur. Also ein guter Grund hier zu sagen, da mache ich nicht mit. Ich gehe ins Ausland. 6. rationaler Grund, warum du vielleicht überlegst, Deutschland zu verlassen. Deutschland ist vielfach eine Innovationswüste und die Zukunft findet woanders statt. Das kann man natürlich traditionell nicht sagen. Deutschland war immer innovativ in der Vergangenheit. Es war das Land der Ingenieure, der Architekten, der Philosophen, der Denker. Da ist viel passiert, viele Patente wurden angemeldet, viel Innovation hat sich gerade hier im Mittelstand ereignet, aber das ist heute alles anders geworden. Innovationen ersticken vielfach im deutschen Regulierungsdschungel. Viele kreative Köpfe fliehen vor dem Fortschrittsstau. Im Ausland findet man vielfach ein Umfeld, in dem Innovationen noch gefördert werden und wo sie wertgeschätzt werden. Warum sollst du deine Talente verschwenden? Bringe deine Ideen dorthin, wo sie Früchte tragen können. So, und jetzt der 7. und letzte Punkt ist im Grunde ein persönlicher Punkt, aber auch das sollte man rational anschauen. Wir werden ja von Kindesbeinen an hier eine Gehirnwäsche unterzogen,
dass unser Land das Beste ist. Nur in diesem Land kann man hier sich ideal entwickeln, nur in diesem Land kann man Geld verdienen, nur hier gibt es Sicherheit, Stabilität, gute Ausbildung, soziale Gerechtigkeit, ein funktionierendes Rechtssystem. Nur hier kann man im Grunde eine Familie gründen und Wurzeln schlagen. Mit dieser Botschaft werden wir beschallt von klein auf und in gewisser Weise macht das natürlich jedes Land so. Aber wir müssen wirklich realisieren, dass das nur Manipulation, nur Propaganda ist. Das heißt im Grunde, wenn du eigentlich nicht mit dem Herzen dabei bist, wenn du dich eigentlich nicht mehr zugehörig fühlst zu Deutschland, zu deinem Land, aber du hast irgendwo Schuldkomplexe, weil dir immer eingetrichtert wurde, dass du in diesem Land glücklich werden musst, dass du dort bleiben musst, dass dort deine Familie ist, dass dort deine Freunde sind, dann fällt es dir schwer, vielleicht die richtige, rationale Entscheidung zu treffen. Wir kennen das ja auch bei persönlichen Beziehungen, bei Ehen und so weiter und so fort. Also, das heißt, hier solltest du dich rational damit auseinandersetzen und dir dann nicht überlegen, ob es dir im Ausland nicht besser geht. Du wirst im Ausland natürlich auch nicht unbedingt jetzt hier zugehörig sein. Du wirst dort auch ein Fremder sein. Aber ich muss dir sagen, erstaunlich viele fühlen sich also mit dieser Rolle ziemlich wohl. Ich habe schon vor 25 Jahren Deutschland verlassen. Ich bin seitdem ein Fremder in verschiedenen Ländern, die ich gelebt habe. Ich mag diese Rolle eigentlich ganz gern. Ich habe natürlich meine Community, bin aber natürlich immer so ein bisschen der Außenstehende. Ja, da ist eben dieser Deutsche, aber ich fühle mich damit absolut wohl und ich denke, du könntest dich damit auch wohlfühlen. Unter Einsamkeit leide ich auf keinen Fall. Und warum solltest du es tun? Das waren meine 7 rationalen Gründe, warum es sich möglicherweise lohnen würde, Deutschland zu verlassen. Du musst jetzt dich selbst fragen, welche Gründe hier auf dich zutreffen oder vielleicht treffen auch keine zu und du entscheidest dich, dort zu bleiben. Wenn du dich damit auseinandersetzt, dann wirst du jedenfalls sehen, dass es im Ausland viele Länder gibt, die dich mit offenen Armen empfangen, die Leistungsträger wie dich suchen und dir das Leben lange nicht so schwer machen, wo dich der Staat in Ruhe lässt, in Frieden leben lässt. Dort kannst du dich entfalten, dort kannst du das tun, dort kannst du so leben, wie du es möchtest. Wenn das Themen sind, die auch dich interessieren, wenn du dir überlegst, auszuwandern, dann würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Wir tun seit fast 20 Jahren nichts anderes, als Mandanten dabei zu unterstützen, ins Ausland umzuziehen, ihre Steuerlast zu optimieren, ihr Vermögen zu schützen und neues Vermögen aufzubauen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.